Los, stirbt doch mal, ihr dummen Pissar. Boah, ne, das sind immer so viele. Ne, das muss man echt mal zusammenziehen, wie viel Max Payne insgesamt ein Spiel töten muss. Er kommt doch schon bestimmt auf 200, ey. Mehr, viel mehr. Da ist er, wenn er in Deutschland ist, äh, Entweder, wahrscheinlich für 400 Jahre im Knast. Ja, okay, 200 Jahre ist man nicht im Knast, ne, äh, 20 Jahre. Oder wie lange ist man im Knast, ich weiß es gerade gar nicht. Auf jeden Fall ist er dann instant tot, wenn er in Deutschland wäre. Hey, wir sind wieder auf, wenn man weiß, dass er 400 gekillt hat. Oder, äh, Äh, ja, was weiß ich, ist ständig im Gefängnis, kommt nicht mehr raus. Oder wirklich bis zum Lebensende. Ach, jetzt müssen wir das Schiff hier klären, okay. Das ist schuldig, wir kommen nicht so nah, damit wir sie gehen lassen. Ich bin Angst, dass diese Scheiße zu mehr als Willen kommen wird. Ja, wenn da so viele kommen, dann brauchen wir wirklich Willenskraft. Geht nicht, wenn da... Alter, Max Payne, bist du so doof, um zu wissen, dass da ein Zaun dazwischen ist. Kennst du Zaun? Wir haben überlebt. Wir haben überlebt. Bäm, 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 bäm. Ach, sag mal nicht, unser Motor springt nicht mehr an. Häh, das war ja. Das war klar. Another habit I didn't want or need. It was close. We almost had her. Damn. I don't think we ever had much of a chance. No one told us they had an entire goddamn army. I don't think anybody knew. Crazy shit. No. Yeah. It's all crazy, pal. Non-stop insanity. Thought I left all this shit behind. Easy gig, you said. What a fool I was to get involved in this madness. Echt ein ähnelndes Wrack. Echt billig. Yeah. No. Go next. Go now. Entschuldigung, Mann! Ich bin Mann... Entschuldigung ein Sekunden, will ich... ... ich fühle mich nicht so gut... Du wirst wirklich wissen, wie ein Ort zu geben, das großartig ist, in den Fiel. Das ist schön. Auf mit den fuckingen Weiss-Kracken. Wirklich? Wirklich? Okay, sorry, bro. Sorry, bro. Let's go, come on. Take your time, man. Jesus. I heard that. Oh, give me a second, I'm not feeling so good. Good morning. Die klingen jetzt aber nicht so wirklich begeistert. Sorry, what did you say? You are the same. You are the same. You are the same. You fucking pair of clowns. I'm sorry, sir. We risked our lives several times over trying to save. I, I, I know. I just wish I knew, what was happening and why. Yes. Who has it in for our family? I mean, just because we are rich and happy. Is that a good reason to hate us? I do a lot of good in this town. A lot. This is hell for me. As I told you yesterday, when I give Fabiana back, I think I will move us to Miami or Geneva. I feel like nothing good. I'm going to go to South Pablo right now. I'm going to go to South Pablo right now. I'm going to go to South Pablo right now. I'm going to go to our city, señor Franco. Listen. You will answer the man. You have my word on that. You can tell Mr. Becker brother. Yes, these are tough times, but we have been through it before. Your father died. My father had a heart attack. This one on the brothel. Yeah, I was humiliated and embarrassing. For sure. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know who the victim is. But she's not dead. Maybe we'll be lucky and get her back safe soon. I can almost guarantee it. If you do as I ask. Maybe. Be strong brother. For your wife. I know this has been tough on you. But things will get better. For all of us. Marcello. Passos. And my helicopter. This way. Sure. Mr. Becker. Senhor. Let us give you a ride. Bon. Until soon, Mr. Bram. And may I say. You would be best served. If you hire professionals. And not these amateur pairs of shoes. Goodbye, Mr. Becker. Until soon, Mr. Bram. I have so many plans, Max. Then we all. I was born into great fortune. Sometimes it feels like I have done nothing apart from being a rich man in a poor country. A rich man. When I talk to you, you only see money. Not my wife. And I'm not naive. She does not love me for my body. Despite your good fortune, you're still a decent man. Am I? I don't know. I try to be. Maybe I'm just another rich fool. Just like the rest of my friends. Mm-mm. Excuse me. You have a connection to Mr. Mr. Silver. I'm going to see you later. You could be an EA-Chef. I'm going to see you, Mr. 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 Dr Mr. Mr Mr. Mr. Mr Mr. Mr Was ist das? Ich sollte das System überraschen können, wenn ich nur in die Servierung kommen kann. Was ist passiert? Nichts zu worrychen, alles ist gut. Bleib hinter dem Tisch. Jetzt, beide in. Oh, goldene Waffe. Moment. Witz. Bäh, schöner Headshot. Der Foto, oh da, hallo. Der hat mir zugewunken, fand das geil. Max? Max? Ja, es ist gut, komm. Wir müssen dich in die Servierung, los geht's. Los geht's. Warum kann ich nicht hier mit dir, neben der Messe? Los geht's, komm mal. Okay, ich komme. Komm mal. Die realen Sicherheitsgeräte wurden ausgelöst, verabschiedet oder verabschiedet. Das hat uns verlassen. Und es hat sich durch die Schreibe gekommen. Dieser Kode sollte uns in die Flüge bringen. Okay. Ja, hab ich jetzt vorgebracht. Und es hat sich vorgebracht. Ich bin sehr glücklich, dass das Sicherheitssystem die richtig Leute auskauft. Stopp! Husten! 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 total ruiniert ihr wisst doch gar nicht mehr was Max Payne ist und dann merke ich ich habe es mir geholt also jetzt spiele ich es ja auch da merke ich ey das ist fucking Max Payne es hat sich nichts geändert aber man ist in einer anderen Stadt man ist fast alles anders aber es ist Max Payne und das finde ich richtig geil Regis looking for another Payday oder did their business with the Broncos run deeper Fält dich auf wenn da einer rumschleicht, ne? Ach da war noch einer Hey Der ducken sie sich erstmal sofort, ne? Bisschen in Zeitduppe Hey Wir sind gut zu gehen, wir kommen den Server zurück in der Linie Können wir nur ein paar Minuten mehr? Und sicher, dass sie alle weg sind? Komm schon, keine Angst, ich habe deine Brüche Der Pferde war schade, aber ich dachte, dass wir das Schlimmste gesehen haben Okay Die Server ist hier Du bist gut, komm schon Ich dachte, ich hätte nicht einen Tag wie dieser, wenn ich in der Früh Ich wünschte, dass ich das gleiche sagen könnte Der Fakt war Ich habe gearbeitet, dass ich den Broncos in der großen, schlechten Welt Wir hatten keine Siedlungssituation hier Wir hatten keine Siedlungssituation hier Wir hatten keine vorbereitet Wir hatten keine vorbereitet Ich konnte das nicht sagen Ich konnte das nicht sagen Ich konnte das nicht sagen Was sagte mir, dass diese Leute keine Sicherheit haben Und weiter geht's hier mit Mit stumpfes Geballer Das gehört halt zum Experten, ne? Jetzt stirbt doch! Oh, ich habe keine Muni mehr Ich habe keine Muni mehr Ich habe keine Muni mehr Scheiße, muss nur neu Nehmen wir einfach mal die hier Müsste gehen Ist glaube ich eine Schroti? Ne, ist keine Schroti Irgendwas anderes Bin mir grad nicht sicher Nein, Granate! Weg! Haut ab mit eurer Scheiße, ey Hier, frisst das Frisst noch mehr Kugeln Ich bin ein Ich bin ein